Hallo alle zusammen, heute rede ich über ein Poem der Jahreszeitenmaler. Ich mache ein Video über wieder der Jahreszeitenmaler. Let's starten! Der Jahreszeitenmaler, den Frühling mache ich grün, lasst meine Blumen blüms. Zu Osten mache ich dir ein Ei und wenn du liebst, sogar drei. Bei uns bin der Apfel, er weiß nicht, was er will. Ich male in mir Karet, egal was dann passiert. Den Sommer male ich blau, wie die Augen meiner Frau. Ihr wirst dann oft zu heiß, das mache ich Wochen weiß. Kommt zu uns im August, habt ihr keine Lust. Pack ein Pack eure Sachen, wir können so viel machen. Den Herbst, den mal ich bunt. Das Jahr wird jetzt vergründet. Gefühlt ihnen mein Bild. Sie finden es so wild. Mein Oktober, der ist rot und dein November grau. Die Bäume stehen da, wie tot. Am Boden liegt der Tau. Wie mannt man Schnee, wie mannt man Eis. Den Winter mache ich kalt und weiß. Das sind unsere Jahreszeiten. Und wie ist das bei Ihnen, wenn es noch schneit in unseren Breiten? Blühn, eure Affe-Sinnen. Vielen Dank.